Sonic ist der rasende Widerspruch. Es gibt kein Gaming-Maskottchen, das zuerst gezielt als Mario-Konkurrent kreiert wurde und sich dann derart lange an der Spitze des Mainstream halten konnte. Irgendetwas Zeitloses muss der blaue Flitzigel dementsprechend haben, aber gleichzeitig ist die qualitative Bilanz der Games der letzten Jahrzehnte maximal durchwachsen. Besonders in 3D will die Mischung aus Platforming und High Speed oft nicht funktionieren und durch fehlenden Polish gibt es mehr Sonic 3D Games, die für Glitch-Feuerwerke bekannt sind, als für gute Qualität. Der negative Höhepunkt natürlich das völlig kaputte Sonic 2006 mit Glitch-Toden im Minutentakt und Ladezeiten aus der Hölle. Und dann die seltsamen tonalen Verirrungen. Man erinnert sich an Sonics Romanze mit der Märchenprinzessin und Shadow the Hedgehog, der die Seriencharaktere mit einem Maschinengewehr umgebracht hat. Selbst tatsächlich gute Titel wie Sonic Colors und Sonic Generations bekamen nicht überall Top-Wertungen. Games wie Sonic Frontiers sind gespalten zwischen zufriedenen Fans und enttäuschten oder überhaupt Menschen, die groß posaunen, Sonic wäre doch noch nie gut gewesen. Zwischen dem ganzen Hin und Her gerät aber ein Aspekt aus den Augen, ein geradezu unbestreitbarer Fakt. Die Musik ist fast immer 10 von 10 oder zumindest auf hohem Niveau. Ja, selbst in Sonic 06 oder dem Sonic Schwertfuchtelspiel auf Wii. Sonic ist wie Japaner-Rollenspiele, egal wie schlecht das Gameplay, egal wie katastrophal die Story, die Soundtracks sind immer über allem erhaben. Wobei in so einem Vergleich Sonic sogar besser wegkommt als gewisse Japaner-Serien wie Final Fantasy. Denn Sonic wechselt immer wieder den musikalischen Stil und trifft Trends. Sonic Frontiers haute nicht nur idyllische Open-World-Stücke raus, sondern dreht auch die Retrowelle mit Dutzenden Tracks im feinsten 90er Elektropop, als wären King of My Castle oder Moby niemals aus den Charts gefallen, oder die ganzen Elektro-Tracks, die in Europa ganz zu Beginn den J-Pop in Anime-Intros ersetzt haben. Ein wenig channelt das den alten Soundtrack von Sonic R auf Sega Saturn. Shoutout auch an Sonic Rush auf DS, für den der Komponist von Jet Set Radio dem Elektro noch etwas Funk hinzugefügt hat. Schon die allerersten Sonic Sidescroller holten den bestmöglichen Pixelpop aus dem Mega Drive heraus. Der Höhepunkt war Sonic 3, mit Arrangements von niemand geringerem als Michael Jackson. Jahrzehnte wurde ja spekuliert, ob er sich wirklich hinter der Musik im dritten Sonic verborgen hat. Serienerfinder Yuji Naka hat in seinen gängigen Social Media Rants aber einfach so nebenbei endlich die Bestätigung rausgeballert, weil die alten Versionen im Sonic Origins Port gefehlt haben. Warum das gewissermaßen vertuscht wurde, ist nicht hundertprozentig klar. Michael Jackson soll mit der Soundqualität des Mega Drive nicht zufrieden gewesen sein und Sega wollte vermutlich damals nicht mit den Michael Jackson-Skandalen assoziiert werden. Neben der ersten Sonic-Trilogie sollte Sonic CD nicht vergessen werden, das sogar je nach Region unterschiedliche Soundtracks bekam. Sega in Amerika waren die Originaltracks vermutlich zu experimentell, deswegen war die US-Musik etwas rockiger und ernster. Jedenfalls waren beides Top-Soundtracks in damals unerhört guter CD-Qualität. Die Level-Musik finde ich ja in der PAL- bzw. Japan-Version am besten, aber die US-Fassung hat das klar bessere Intro. Definitiv nicht auf Michael Jackson Niveau war die japanische Hardrock-Band Crush 40, die ab Sonic Adventure das Zepter übernommen hat. Natürlich waren der Buttrock und die Raps purer Kitsch, aber trotzdem passten solche edgy Soundtracks genau in die Stimmung der 2000er und waren durch die ulkige Ernsthaftigkeit schon wieder absolut unterhaltsam. Klar, Live and Learn oder Pumpkin Hill waren nicht gerade radiotauglich, aber geliebt haben wir es dennoch, egal ob es manche leugnen. Denn auf die Games waren sie perfekt abgestimmt, gerade die Beats hinter den Kinderlyrics. Ganz unironisch toll war dann wieder die Levelmusik in Games wie Sonic Unleashed und vor allem Sonic Colors, die eher in Richtung klassisch heitere Klavier- oder Trompetenstücke etc. gingen. Man mag über Segas Ikone sagen, was man will, zumindest im Sound sticht er die Konkurrenten aus. Selbst Mario hat inzwischen nicht mehr so konstant gute Soundtracks. Nehmt man mal die großen Brecher wie Mario Galaxy raus, gibt es manche Lowlights wie die furchtbare Musik in New Super Mario Bros., denen Sonic Lichtjahre voraus ist. Andere Maskottchen befinden sich ohnehin nicht mal im selben Rennen.